Erdendunkel von Gustav Pfarius Ich ging einmal am Wanderstab durch sonnig Feld mit leichtem Sinn, da senkte sich der Tag und gab die Erde tiefem Dunkel hin. Ich irrte Pfadlos, doch je mehr hier Nacht umgab der Wege Spur, je strahlender zog dort das Heer der Sterne durch die Himmelsflur. An Steinen stieß ich mir den Fuß, ein scharfer Dorn mein Kleid zerriss. Doch Sand hinauf ich groß um groß und pries der Erde Finsternis. Kein Stern ja strahlt, wenn Sonnenschein die Pfade durchs Gefild umlacht. Es muss auf Erdendunkel sein, willst schauen du des Himmels Pracht. Untertitelung des ZDF, 2020